Salü zäme, hier der Remo live aus dem Viecherverlies und jetzt ist es eben so. Chrigi hat nach Griechisch in der Zoologie gefragt und darum hier mal Griechisch Fakt Nummer 2. Die Tierwelt ist voll mit mehr oder weniger versteckten griechischen Fachausdrücken. Die Hyäne kommt zum Beispiel von Hyaina, von der weiblichen Form von Hyß, das Schwein. Hyäne heisst darum eigentlich wortwörtlich Sau. Man nimmt an, wegen der borstigen Mähne, die das herzige Kuscheltier trägt. Hast du übrigens gewusst, was für ein Raubtier wortwörtlich ein Bodenleu ist? Am Boden heisst auf Altgriechisch Chamai und Leu ist Leon. Da Altgriechisch Ei im Deutschen meistens als Ä wiedergegeben wird, kommt man von Chamaileon auf Chamäleon, also wortwörtlich ein am Bodenleu. Klar, weil Chamäleon ja meistens so am Boden rumhopsen und die Ähnlichkeit zum Leu auch sonst wirklich verblüffend ist.